Immer wieder begeistert uns Caro Robens mit ihrer außergewöhnlichen Körperkunst. Für die Red Summer Night in München haben sich die Wahlmayokinerin und ihr Ehemann Andreas ordentlich herausgeputzt. Die muskulöse Blondine trägt ein hautenges rotes Kleid, das über und über mit Pailletten besetzt ist und ihre Tattoos und Muskeln perfekt in Szene setzt. Jetzt postet Caro einen neuen Schnappschuss auf dem gemeinsamen Instagram-Account des Paares und überrascht uns mit einem völlig anderen Look. Die Goodbye-Deutschland-Auswanderin präsentiert sich mit lilafarbener Haarpracht. Dazu schreibt sie, wie habe ich heute wohl meinen freien Tag verbracht? Auf diesem Foto hätten wir die Iron Diner-Besitzerin beinahe nicht erkannt. Auch ihre Fans sind schwer begeistert. Wow, die Farbe steht dir mega, hammermäßig und sieht super aus. Mal was ausgefallen ist, sind nur einige der vielen Kommentare. Und da können wir nur zustimmen. Auf dem Profil der beiden Auswanderer wird es eben nie langweilig. Auf dem Profil der beiden Auswanderer wird es nur darin wird. Auf dem Profil der beiden Auswanderer wird es auch auf dem Geld nicht zu beschäftigen. Vielen Dank.